Neue Musik von der One Republic, Something I Need. Hast du gerade mal richtig stellen? Ja, es läuft. Meine Arme sind einfach zu kurz. Danke vielmals. Er ist da und wir schon, wenn es so viel Schnee hat, draussen wie heute, froh um jeden, der heil ankommt bei der Boots. Guten Morgen, Florian Unterreger. Das Abstimmungswochenende, da haben wir vor uns. Das Wochenende, da wird heiß. Es gibt ja gerade ein paar Vorlagen, die sehr umstritten sind. Zum Beispiel die 1 zu 12 Initiative. Zum Glück ist Freitag. Mit dem Fabian Unterreger. Und wir nehmen jetzt noch das letzte Mal den Abstimmungspuls hier in unserer Freitagsrunde 1 zu 12. Heikel, auch bei einem, der ja schon länger keinen dicken Zapfen mehr kassiert. Fußballtrainer Christian Gross. Oh, ich lehne 1 zu 12 ab. Nur 11 ist bekanntlich die einzige wahre gerade Zahl. Christoph Mörgeli, Ihre Partei ist ja gegen die Initiative, aber Sie persönlich? Ja, schauen Sie, Fräulein Fetsch, ich bin für das Prinzip 1 zu 12. Zumindest was meine Klage betrifft. Für jede Anklage, die ich überkomme, verklage ich 12 andere. Verstehen Sie? Alles klar. Schauen wir noch schnell zu der anderen Seite. Nein, Links und Grüne, Bastian Giraud. Also, mein Motto, lieber 1 zu 12 als 4 mal 4. Und Baschi, wie sieht das aus eigentlich in der Musikbranche? 1 zu 12, kann man das umsetzen? Ja, für mich, wie gesagt, cool, oder so 1 zu 12. Aber ich weiss nicht, was die Plattenfirma sagt, wo jedem von meinen Songs 120-fache von mir verdient. 120-fach von wie wenig? Hä? Sorry, da bin ich jetzt nicht durch. Egal. Wir stimmen ja auch ab, ob die Autobahnvignette bald schon 100 Franken soll kosten. Jeroen van Rooyen, Stilexperte, du siehst es ja als neuen Trend. Ja, Mona, wenn die Autobahnvignette 100 Franken kostet, wird sie schnell hip, wertvoll und ein Must-have für Sammler und Hipster. So also nicht Autofahrer, sondern das Label tragen wollen. Die Vignette ist das neue Arschgeweih. Und der grosse Vorteil von dem, man muss es nicht weglasern, sondern kann es behaglich wegkratzen. Zum Glück ist Freitag. Mit dem Fabian Unterreger.